So, jetzt kommt da ein Schild. Was steht da drauf? Deponiegelände betreten verboten. Da fahren wir gleich mal durch. Was heißt denn das auf Spanisch? Prohibito el Müll Deponion, oder? Da sieht es aus wie auf Sizilien. Und ich habe immer gedacht, Müll gibt es bloß auf Sizilien. Heide, nein. Da fahren wir jetzt nicht noch. Da treiben wir wieder um. Also, Tschüssle.